E Kastel, schee. Kumm ich do eini na? Zerschlagen kann ich des nik. Schaut nik so aus. Unmöglich. Große Truhe. Unmöglich. Scheiße. Es gibt do noch große Truhen und die kann ich nik knacken. Des heißt, ich muss später nochmal do her. Muss ich mer merken. 11 Heiltränke, oh gut. Also muss ich mer merken, dass Richtung Monterra eine Banditenhöhle is, wo eine große Kiste auf mich wartet. Wie viele Lernpunkte hab ich? 14. Aber ich wollt als erstes in den Bogen investieren. Wann is denn der nächste Aufstieg? Dauert e bissel. Ich hoff mal, ich vergiss es nik, gell? Wahrscheinlich schon. Mich tät interessieren, was do drin is. Ich befürchte, es dämmert, ha? Und ich bin immer noch nik in Monterra. Ich lauf immer noch bei den Banditen rum. Wird aber Zeit. Ich hätt mich eigentlich hielegen sollen, oder? Des is wahrscheinlich die Möglichkeit, dass ich in der Dämmerung unterwegs bin. Eine Blutfliege hab ich gesehen. Aber die hat's gleich hinter sich. Ja, du Vieh. Ja, ja, ein Hieb. Dann hast du hinter dir. Jetzt hab ich das Vieh vergiftet, scheiße. Gegengift. Hilft das was? Jawohl. Gott sei Dank. Da war ich einen Moment zu langsam, gell? Und schon hab ich das Biest vergiftet. Oh Gott, ich seh schon, eine Höhle. Ich werd narrisch. Ich wollt doch grad nach Monterra. Und jetzt stolpert ich in eine Höhle nach der anderen. Herrscherkraut. Und es ruckelt wieder. Wegen der Höhle. Was ist denn das dort? Ist das eine Steinsäule oder ein Turm? Weiß nicht. Ich werd auf jeden Fall mal da reinschauen. Meine Neugierde lässt sich nicht unter Kontrolle halten. Gut. Überzeugt. Ja, hat denn der Paladin irgendwas gesagt von einer Wolfshöhle? Ist doch ein Wolf, oder? Hat er was im Kopf stecken? Der Wolf. Guck, ist so blöd. Gib mir dein Fleisch. Er hat Freunde, natürlich hat er Freunde. Logisch. Oh Gott, er hat zu viele Freunde. Lass mich in Ruhe. Ich fürchte, jetzt wird's haarig. Das war die Fliege. Und es wird euch wieder nicht so plämlich, oder wie? Wollt ihr mir durch das ganze Game folgen? Kann das sein? Es wird denen nicht so blöd, gell? Mir schon. Muss ich zugeben. Ja, es tut mir leid, ich kann mich nicht mit drei Wölfen runterplagen. Und so lästig. Scheiße, Pfosten. Ah, ich seh schon, war nix. Jetzt hauen sie alle ab, oder wie? Ja, bleib da. Die Wildschweine können mehrere. Zur Sicherheit. Man kann ja nicht wissen. Wer weiß, wie viel da noch drin sind. Wenn wir schauen, drei Wölfe waren das. Das Blöde is, die stecken relativ viel ei. Und kommen immer in Rudeln. Schie, ein Betrüger. Durch die Mauer. Ohne Anstand. Du blödes Vieh. Ja, das war's eh. Ich befürchte, ich bin gleich tot, wenn mich der erwischt. Diese Weglauferei, gell? Die nervt langsam. Bin noch nicht mal in der Lage, einen Wolf zu besiegen. Wie möchte ich dann die Orks besiegen, wenn die in großer Zahl kommen? Bedeutet nochmal runter. Und es wird dunkel, scheiße. Ich sollt eigentlich schon längst in Montera sei. Nimm ich vielleicht, wann ich, Feuerpfeil. Nochmal speichern. Und nochmal die Bogennummer. Wo ist der Wolf? Wo brennst? Brennst du noch mehr? Ja. Jetzt säg ich dir das Fell über die Ohren, du Vieh. Schau dir das an. Tot. Ein Wolf. Ich muss zugeben, ich find ziemlich die Wölfe überpowered, gell, irgendwie. Find ich zu übertrieben stark. Ja, was jetzt? Keiner mehr da? Gottes Willen. Die sind zu übertrieben stark, find ich. Hätte man ein bissel leichter machen können. Gottes Willen, knapp, oder? Die haben immer so blöde Attacken, gell? Die gehen immer einen Schritt zurück und springen mir wieder nach. Und dagegen hab ich keine Chance. Bei Gott, nach einer Zeit waren die keine Gegner mehr, gell? Aber da drin sind die immer noch relativ stark, muss man sagen. Oh Gott, noch mehr. Hab's befürchtet. Aber es könnte durchaus eine Wolfshöhle sein, gell? Er schaut schon so dämlich. Ja, pass mal auf. Können wir da nichts mehr machen, ha? Mit einem Zauber. Tiere zähmen, ist das nix? Tu mal her damit. Bist du brav? Schon, gell? Okay, Wolfsblut. Greif deine Artgenossen an. Ja, prügel sie für mich. Hab mir in den Arsch gebissen. Oh Gott, mir werd deine Goblin-Höhle werd mir lieber als deine scheiß Wolfshöhle. Muss ich zugeben. Weil mir diese Viecher zu lästig sind. Und ich kann die ja nicht abwehren, gell? Oh, schön. Hab die beide geschafft. Mit kurzen Schlägen, glaub ich, is einfacher, ha? Wahrscheinlich wird mein Köter tot sein. So stärker? Na. Ach, das ist mein Köter. Du bleibst aber schon brav, oder? Oder überlegst du dir das mal? Er lebt immer noch. Weg damit. Oh Gott, die Mutter springt mir an. Sei bloß brav, gell? Wenzels Schwertschild. Gott, ich hab immer Angst vor dem Vieh. Und er springt mir jeden Moment ins Kreuz. Ich hoff mal, der Zauber lässt nicht noch, gell? Geh mit. Köter. Wir müssen nach Montera. Ja, pass mal auf. Das Schwert von Wenzel, das bring ich ihm später zurück. Wenn ich in Montera bin und einen Teleportstein hab. Taugt das was? Was hab ich eigentlich jetzt für ein Schwert, das da? Langschwert, ja gut. Wenzels Schwert. Klingenschaden 70. Ja gut, man muss sagen, so besonders ist es nicht. Kann er ruhig haben. Und es wird langsam finster. Scheiße. Und ich bin immer noch auf dem Weg nach Montera. Wildsau. Köter, bleib da. Greif an. Jawohl. Lass mein Hund in Ruh. Unverschämtes Vieh. Ist noch fit. Boah, ein bissel Licht, schön brennt Licht dort. Und das ist scheinbar wirklich ein Turm. Was ist denn das? Montera, was? Das soll Montera sein. Du reißt dich jetzt zusammen, gell? Ich hab Angst, dass er mich anfallt. Das soll Montera sein. Tatsächlich. Ich schau mir auf. Es ist scheinbar Montera. Schau mal da hinten. Was sind denn das für Herrschaften? Moment. Daryl und ein Rebell. Scheinbar Rebellen. Schau mal hier. Wir sind ja Freunde. Waffenbündel. Brauch ich. Habt's ihr nicht nötig. Mach hier nicht so ein Aufsehen. Oder willst du, dass die Orks uns entdecken? Was ist deine Aufgabe? Ich suche nach einem Weg, die Sklavenlagerwachen zu beseitigen, um den Sklaven zu helfen. Doch leider schlagen die Orks gleich Alarm, wenn sie etwas Verdächtiges bemerken. Im offenen Kampf mit ihnen haben wir keine Chance. Es sind einfach zu viele. Ihr Rebellen haltet euch gefährlich nahe der Stadt auf. Wenn wir könnten, würden wir den ganzen Laden stürmen. Doch leider sind die Orks in der Überzahl. Wir würden es wahrscheinlich nicht mal bis zu den Tempelanlagen schaffen. Wir haben ja schon einen unserer Männer bei den Orksöldnern eingeschleust. Aber der scheint irgendwie zu pennen. Zu viele Orks im Sklavenlager? Das kann man ändern. Wie denn, du Schlaumeier? Wenn die Sklavenlagerwachen alle auf einmal angestürmt kommen, sind wir geliefert. Man müsste sie einzeln zu fassen kriegen. Genau meine Worte. Wer ist euer Spitzel bei den Söldnern? Wenn ich dir das sage, kann ich mich ja gleich den Orks stellen. Du musst mir schon beweisen, dass ich dir vertrauen kann. Ich lass mir was einfallen, um die Sklavenlagerwachen herauszulocken. Die Orks können zwar besser mit Äxten umgehen als mit ihrem Verstand, aber dumm sind sie auch nicht. Wart's ab. Na, das kann ja was geben. Wo ist das Problem mit eurem Spitzel bei den Söldnern? Wir haben der Stadt in letzter Zeit sehr geschadet. Die Orks haben nichts bemerkt. Aber die Söldner sind vorsichtiger geworden. Ich vermute, dass sich unser Spitzel deshalb zurückhält, um nicht enttarnt zu werden. Okay, wir haben neue Aufgaben. Was ist, Wolfsblut? Geht's dir gut? Ja. Pass mer uff. Aufgaben. Und zwar heißt's, melde dich beim Anführer der Orksöldner in Montera. Das bedeutet, wir haben's wieder mit Orks zu tun.